Hallo Leute und willkommen zu einem neuen Video, und heute öffnen wir Yu-Gi-Oh! Karten. Also von meinem Bruder fand ich es sehr nett, dass er mir einfach also er hat mir 3 Packs gekauft. Ich habe mir auch ein bisschen Yu-Gi-Oh! Angeschaut und dann habe ich auch noch mal ein Pack geöffnet und ich habe von dem Pack nur eine Tüte geöffnet, von denen sind nur noch 2 übrig geblieben und dann noch ein ganzer Pack ist noch, und wir werden heute wahrscheinlich die beiden öffnen. So, vielleicht können wir auch die öffnen, ich weiß nicht. So, erstmal, ich krieg's nicht auf. Ich krieg's nicht auf. Bin übrigens immer noch ein bisschen krank. Ich krieg's nicht auf. Alter, warte, ich komm gleich. Habe ich hier irgendwo eine Schere? Ah. Hier eine grüne Schere. Grün ist meine Lieblingsfarbe. Komm, schneiden wir es auf. Ich zeige euch gleich auch meine Karten. Ich habe richtig gute Karten. Die habe ich heute bekommen. Und die erste Tüte wurde geöffnet. Und oh mein Gott. Das ist, die Karte glitzert, Leute. Die Karte glitzert, wirklich. Dann haben wir noch hier eine Spellkarte. Dann hier noch eine Fallenkarte, Trapcard. Die haben sowieso keinen Angriff und so. Hä? Das ist irgendwie ein Monster, aber hat 0 Angriff. Hier steht 0. Vielleicht kann man es in der Kamera... Oh, doch. Man sieht da so einen Punkt und das ist eine 0. Und hier steht Attack 0. Aber Defensive hatte 2800. Hier sind fast nur Spellkarten. Dann hier noch eine Spellcard. Noch eine. Oh mein Gott. Das ist eine sehr starke Attacke. Aber sie hat keine Defensive. Aber Angriff hat sie 2600. Wir haben dann noch hier eine Fallenkarte. Und das war, glaube ich, schon durch. Wir sind schon durch. Also ersten Tüte, sage ich mal. Jetzt habe ich auch genug Trapcard und Spellkarten. So, die lege ich mal hier hin. Das ganz schnell. Warte, ich stelle den Müll mal. Ich zeig den Müll an. Hier ein Müll. Schaut rein. Nein. Lege ich hier einfach hin. So, hier dann die zweite Tüte. Wird mit meinem meinen geilen grünen Schere. Meine kleinen grünen Schere ist aufgemacht. Mal wieder habe ich die Tüte versaut. Ich bin so stark. Da ist irgendwas Dunkles rausgekommen. Oh, diese Karte leuchtet wirklich. Sogar der Name leuchtet. Den muss man zum Licht halten. Ja, Blowing Armor Master. Also, da schmeißen wir direkt den Müll. So, dann haben wir nochmal eine Oh, hä? Das ist eine Spellcard, eine gute, glaube ich. Ja, sieht gut aus. Ich gucke auch auf die Angriffe und so. Super Hatty Samurai Ninja Sarutobi. Also das ist ein Ninja. Ja, Angriff und... Oh,
Das ist tatsächlich eine richtig gute Karte. Die hat keine Defensive. Aber ja, Angriff 1800. Ich weiß nicht, ob es gut ist. Aber ich denke nicht. Meine Karten sind viel besser. Das ist eine gute Karte. Die macht 3000 und 2000. Ja. Schaut mal diese Karte an. Die sieht voll komisch aus. So richtig in schwarz. Dann hier nochmal eine Spellkarte. Und das war auch schon bei der zweiten Tüte. Bei dem nächsten Video werden wir diese 3 Stück öffnen. Zeige ich euch meine Karten. Ich habe die jetzt irgendwie zusammengefasst. Zeige ich euch meine Karten, die ich jetzt habe. Also das sind so eine Menge. Ich zeige euch mal meine legendären Karten. Muss ich ganz kurz raussuchen. Das sind tatsächlich sehr viele. Boah. Komm schon. Oh, die leuchtet ja auch so. So. Hatte ich noch eine? Okay, nein. Ich habe 3 Stück doppelt, aber das sind tatsächlich legendäre Karten. Man darf in Yu-Gi-Oh! Karten doppelt haben und ich habe gerade bei der bei der ersten Folge war das. Dort hatte der einfach 3 weiße Drachen. Ja, ich kann den Namen nicht. Guck mal hier. Der ist noch besser. Kann es sein? Die habe ich aus den Packs bekommen. So, Attacke, Fragezeichen, Defensive, Fragezeichen, Attacke, Fragezeichen, Defensive, Fragezeichen, Fragezeichen, Fragezeichen und immer noch Fragezeichen. Ich frage mich, wie viel Alter machen die? Wenn ich jetzt alle hier zusammen tue, mit meinen Karten, boah, dann habe ich eine Menge. Wer will sich mit mir anlegen? Ich habe Karten. Muss mal, Leute, das war's von dem Video. Ich werde jetzt noch mal zählen, wie viele Karten das tatsächlich sind. Und dann werde ich noch mal in die Kommentare schreiben. Oder kann ich auch direkt in die Beschreibung schreiben. Schaut auf jeden Fall in die Beschreibung, wenn dort nicht steht, in die Kommentare. Und abonnieren nicht vergessen. Und ich würde mal sagen, bis zum nächsten Video. Ciao!